Sie isch zur Höhli von einem jungen Lau gekommen. Er isch aber gar kein Böse gsi, hätte ganz nüt gemacht und zu ihr gesagt: Komm doch ein bisschen zu mir an, du hübsche kleine Gans. Wir wollen miteinander plaudern, hä? Was hast du auch? Warum zitterst du so? Musst du keine Angst haben vor mir. Es geschieht dir nichts. Und d'Gans het geschnattert. Ich hab nicht vor dir Angst. Ich hab Angst vor einem Mensch. Vor einem Zweibeiner. Das ist so ein gefährlicher. Niemand kann mit ihm fertig werden. Aber der Lau hat ganz stolz den Kopf aufgestreckt, seine rote Mähne geschüttelt und gesagt: Was? Ich bin der König von den Tieren. Ich werd mit jedem fertig. Ich komm mit dir den Zweibeiner suchen. Und dann kann er etwas erleben. So sind die beiden miteinander weitergelaufen. Auf einmal sehen sie Staubwolken. Und aus dieser Staubwolke raus rennt ein Esel auf sie zu, verneigt sich und sagt: Ah, König Lau, helf mir. Ah, ich flüch vor einem Mensch. Er plaget mich und nützt mich aus. Er hat etwas und dem sagt mir Sattel und das legt er auf meinen Rücken. Und um den Bauch schnürt er mir etwas anderes, dem sagt mir Gurt. Und um den Schwanz tut er mir noch mal etwas. Da weiss ich nicht mehr, wie es heisst, aber es tut mir weh. Ah!